Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch von sich gibt, kann das auf ein Problem mit den Messern hindeuten. Diese Geräusche entstehen oft, wenn die Klingen abgenutzt oder falsch ausgerichtet sind. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann das zu weiteren Schäden an deinem Gerät führen, die teurer zu reparieren sind. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange und eventuell ein neues Messerset, falls die alten beschädigt sind. Zuerst solltest du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne die Thermomix, indem du die Schrauben auf der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben sorgfältig zu lagern, damit du sie später wieder verwenden kannst. Nachdem du die Unterseite entfernt hast, lokalisierst du den Motor und die Messereinheit. Untersuche die Klingen auf Anzeichen von Abnutzung oder Beschädigung. Um die Klingen zu extrahieren, musst du die Halteschraube lösen. Setze den Schraubendreher an und drehe vorsichtig, aber bestimmt. Achte darauf, nicht zu viel Kraft anzuwenden, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Nachdem die Klingen entfernt sind, kannst du die neuen Klingen einsetzen. Achte darauf, dass sie richtig ausgerichtet sind, bevor du die Halteschraube wieder anbringst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder montiert hast, setze die Unterseite der Thermomix wieder auf und schraube sie fest. Überprüfe, ob alles sicher sitzt und keine Teile lose sind. Schließe das Gerät wieder an und teste, ob die Geräusche verschwunden sind. Wenn du weiterhin Probleme hast, könnte es an anderen Komponenten liegen. Um das Problem in Zukunft zu vermeiden, achte darauf, die Klingen regelmäßig zu reinigen und nicht übermäßig harte Zutaten zu verarbeiten, die die Klingen beschädigen könnten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.